Sünde stirbt, oder jemand betet zu Jesus, wie Christen, oder jemand betet zu Buddha oder zu irgendjemand. Das ist alles große Schirk. Und Allah sagt im Koran, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah vergibt es nicht, dass man ihm jemand beigesellt, aber er vergibt, was darunter ist, wem er will. Mit der Bedingung, wenn man in dieser Zustand stirbt. Das heißt, wenn er danach Tauba macht, zum Beispiel jemand, der war 100 Jahre Götzendiener und am Ende kommt er zum Islam, der hat 100 Jahre Schirk gemacht, hat 100 Jahre Gräber angebetet, Heilige angebetet, Götzen angebetet, Propheten, Engel angebetet, ja. Selbst wenn einer den Propheten a.s. anbetet, ist auch Schirk. Das heißt, wenn er in diesem Zustand stirbt, wird die Sünde nicht vergeben, er ist für Ewigkeit in der Hölle. Aber wenn er Tauba macht in Lebenszeiten, dann wird die Sünde vergeben. Und der kleine Schirk ist, wie gesagt, dass du eigentlich die Tat für Allah machst. Das heißt, du betest nicht direkt jemand anderen an, sondern du machst ja eine Tat für Allah. Aber in deiner Nia machst du sozusagen einen indirekten, versteckten Schirk, weil du diese Tat ja für den anderen machst, weil du sie für ihn verschönerst. Okay? Angekommen? Okay, Alhamdulillah. Jetzt, ja gut, dass er gefragt hat. Vielleicht ging es dem einen oder anderen auch so. Jetzt bringt der Prophet a.s. ein Hadith. In diesem Hadith sagt der Prophet a.s. Inna awwala an-nasi yuqda yawm al-qiyamati alayhi rajulun istushhida fa'utiya bihi fa'arrafahu ni'matahu fa'arrafaha. Das heißt, der Erste, mit dem abgerechnet wird, am jüngsten Tage ist ein Mann, der ist gestorben auf dem Weg Allahs, sozusagen als Mujahid, als Shahid, man sieht ihn als Shahid. Und der wird gebracht und dann wird ihm die Gnadengabe gezeigt und er gibt zu, er hat diese Gnadengabe gekriegt. Und dann wird zu ihm gesagt, was? Was wird zu ihm gesagt? فَمَا عَمِلْتَ فِيهَا. Was hast du dafür getan? Was hast du für diese Gnadengaben getan? Dann sagt er zu Allah, قَتَلْتُ فِيكَ حَتَّى إِسْتُشْهِدْتُ. Ich habe für dich gekämpft, bis ich für dich getötet wurde. Bis ich zum Shahid wurde für dich. Was sagt Allah? Jetzt zieh dir das mal rein hier. Unglaublich. Er sagt, كَذَّبْتَ وَلَكِنَّكَ قَتَلْتَ لِيُقَالْ جَرِيء فَقَدْ قِيلَ. Der sagt, du hast فَأُمِرَ بِهِ فَسُحِبَ عَلَى وَجْهِهِ حَتَّى أُلْقِيَ فِي النَّارِ. Das heißt, dann wird er genommen. Das heißt, Allah sagt zu ihm, du hast gelogen. Du hast nicht gekämpft für mich, sondern du hast dafür gekämpft, damit die Leute sagen, mutig, tapfer, stark, Jari, ja, hier, Chuja, so. Und es wurde gesagt. Das heißt, du hast deinen Lohn bekommen. Es wurde gesagt, die Leute haben doch gesagt, ja, hast du den gesehen? MashaAllah. Dann wird er genommen, wird befohlen, ihn zu nehmen und er wird auf dem Gesicht gezogen, bis er in die Hölle geschmissen wird. Bis er in die Hölle geschmissen wird. Kannst du dir vorstellen, Achi? Du bist im Kampf. Deswegen gab es einige von den Salaf, die haben ihr Gesicht versteckt im Kampf. Aber stell dir vor, du bist am Kämpfen und dann siehst du die Leute um dich herum und sagen, MashaAllah, guck mal, was das ein starker Mann ist und so. Ja. Verstehst du? Kannst dir vorstellen, der Mensch, diese Nefs, wie schnell er dann auf einmal diese Tat nicht mehr für Allah macht, sondern er hat im Ursprung angefangen, die für Allah zu machen. Dann während der Tat kommt der Shaitan und flüstert ihm ein. Allerdings sagen einige Gelehrte, dass bei diesen 3 Personen, ich zähle noch 2 andere auf, dass der Grund eigentlich war, dass die eigentlich schon den großen Schirk reinbekommen sind, weil durch diese Riya ist es am Ende dazu geworden, dass das die eigentliche Absicht von ihnen gewesen ist. Ja? Die zweite Person, Rajulun, ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qarra al-Qur'an. Ja? Zweite Person ist wer? Der hat gelernt und hat gelehrt, Wissen von der Religion, Koran, Sunna und so weiter. Und hat Koran gelesen, konnte vielleicht Koran auswendig. Oder war auf jeden Fall jemand, der den Koran gut lesen konnte. فَأُمِرَ بِهِ فَأَرَّفَهُ نِعْمَهُ فَأَرَّفَهَا. Dann wird ihm seine Gnaden gezeigt und er gibt zu, dass er das bekommen hat. Dann wird zu ihm gesagt, فَمَا عَمِلْتَ فِيهَا. Okay, Makol. Was hast du dafür getan? Dann sagt er, تَعَلَّمْتُ الْعِلْمَ وَعَلَّمْتُهُ. تَعَلَّمْتُ الْعِلْمَ وَعَلَّمْتُهُ. وَقَرَأْتُ فِيكَ الْقُرْآنِ.
ich habe Wissen gelernt und habe es weitergebracht und habe für dich den Koran gelesen. Was wird zu ihm gesagt? Kadhabt. Du lügst, du hast gelogen. وَلَقِنَّكَ تَعَلَمْتَ الْعِلْمَ لِيُقَالَ عَالِمٌ وَقَرَأْتَ الْقُرْآنَ لِيُقَالَ قَارِئٌ فَقَدْ قِيلَ. Denn du hast den Koran, du hast Wissen gelernt, damit die Leute sagen Alim. Und hast den Koran gelesen, damit die Leute sagen Qari, wie zum Beispiel Abdul Basit, Abdul Sam. Also über die sagt man Qari. Ja, ich sage nicht, A'udhu Billah, möge Allah die Festigen ins Paradies führen. Ja, nicht, dass das jemand falsch versteht. Ja? Aber das sind Leute, über die man Qari sagt. Das heißt, mit welcher Absicht hast du das gemacht? Hast du das nur gesagt, damit die Leute sagen, MashaAllah, wie liest der Koran, super Stimme und er kann auswendig? Oder hast du gemacht, damit du das für Allah rezitierst? Faqad qil. Und wurde schon gesagt. فَأُمِّرَ بِهِ فَالصُّحِبَ عَلَى وَجْهِ حَتَّى أُلْقِيَ فِي النَّارِ. Dann wird er auf seinem Gesicht gezogen, bis er in die Hölle geschmissen wird. Dritte Person, رَجُلٌ أَتَاهُ اللَّهُ, also وَسَعَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَأَتَاهُ مِنْ أَصْنَافِ الْمَالِ. Ja, eine andere Person, Allah hat ihm viel Reichtum gegeben. Ja, und dann wird er gebracht, فَأُوتِيَ بِهِ فَأَرَّفَ نِعْمَهُ فَأَرَّفَهَا. Dann wird ihm die Gnadengaben gezeigt, hier das ganze Vermögen, was er bekommen hat. Und dann wird zu ihm gesagt, فَمَا عَمِلْتَ فِيهَا. Was hast du dafür getan? Dann sagt er, مَا تَرَكْتُ مِنْ سَبِيلٍ تُحِبُّ أَنْ يُنْفَقَ فِيهَا إِلَّا أَنْفَقْتُ فِيهَا لَكَ. Er sagt, ich habe keinen Weg gelassen, wo du es liebst, Allah, dass man spendet, außer dass ich dort für dich gespendet habe. Und wird zu ihm was gesagt? Kadhabt. وَلَكِنَّكَ فَعَلْتَ لِيُقَالْ جَوَادٌ فَقَدْ قِيلَ. Sondern du hast das gemacht, damit die Leute sagen, großzügig. Und wurde schon gesagt. Und dann wird er auch genommen und wird auf dem Gesicht gezogen, bis er in die Hölle geschmissen wird. Auch kein Maqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daran seht ihr, das heißt, guck mal, deswegen muss man immer seine Taten kontrollieren. Guck mal, eine Person, die überall gespendet hat, eine Person, die Alim geworden ist und vielleicht den Koran auswendig konnte, eine Person, der Mujahid war, der gekämpft hat und am Ende hat der Satan ihn kaputt gemacht. Brüder, deswegen muss jeder davor Angst haben. Wer keine Angst davor hat, der hat ein Problem. Und der Prophet hat gesagt, das ist das, was er am meisten fürchtet für uns. So, jetzt ist die Frage erstmal, wie kommt man davon weg und wie wirkt der Scheitan? Hier sagen erstmal, der Scheitan zum Beispiel vor der Tat. Vor der Tat beeinflusst er dich. Und deswegen sagt der Imam Ahmed, der kommt vor der Tat und sagt, guck mal, die Leute sehen dich. Geh doch mal da in die Moschee, da ist doch der Vater von deiner Frau und so. Und da ist doch dies und das. Verstehst du? Deswegen versuche immer deine Taten zu kontrollieren. Und Imam Ahmed, der sagt, bevor du eine Tat machst, bevor du etwas sagst, oder ich glaube, das war Imam Ahmed, auf jeden Fall einer von den großen Gelehrten, bevor du eine Tat machst, denke nach, warum machst du die jetzt? Das ist das Mittel, das erste Mittel, wie du das kontrollierst. So, jetzt die Frage, was macht man, wenn du dich erwischst? Du machst die Tat für die Leute, was machst du dann? Viele werden sagen, lässt du die Tat. Nee. Dann hast du ja die Hasanet nicht mehr. Willst du Hasanet? Oder? Nee, dann musst du deine Niyyah umstellen. Dann musst du deine Absicht verändern. Du musst deine Absicht drehen. Nicht die Tat lassen, weil der Scheitan was macht. Ansonsten, glaub mir, da kommt der Scheitan bei jeder Tat, die du machst und sagst, hey, du machst die bestimmt für die Leute, da kriegst du Shirk al-Asra, vielleicht kommst du nachher in die Hölle deswegen. Und dann machst du nachher keine Tat mehr. Glaub mir, der kriegt das mit, der flüstert dir ein. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, der in die Herzen des Menschen einflüstert. Deswegen mach die Tat. Aber ändere deine Absicht vorher. Ändere deine Absicht vorher. Zweite Sache ist, während der Tat. Während der Tat kommt er zu einem. Guck mal, die beobachten dich gerade. Und dann kontrolliere dich. Und du machst auch weiter. Aber wehre ihn ab. Wenn du ihn abwehrst, selbst wenn er kurz an dich rangekommen ist, zählt die Tat trotzdem. Aber wenn er dich überwältigt und du machst die Tat weiter, mit dieser Ria-Absicht, dann ist die Tat kaputt. Deswegen kontrollieren. Dann nach der Tat, hier sagen die Gelehrten, gibt es unterschiedliche Meinungen.
Es gibt manche, ich habe das zum Beispiel bei Madarij